Das Boss BC1X Bass Compressor Pedal liefert eine sehr transparente Kompression, die den natürlichen Charakter des Basses erhält. Die intelligente Multiband-Schaltung reagiert präzise auf Spielweise und Tonhöhe und sorgt so für einen gleichmäßig kontrollierten Klang. Mit der übersichtlichen Anzeige für die Verstärkungsreduzierung lässt sich der Grad der Kompression jederzeit exakt nachvollziehen. Die robuste Bauweise mit hochwertigen Materialien macht das Pedal tourtauglich und langfristig zuverlässig. Durch seine einfache Bedienung findet man schnell musikalisch sinnvolle Einstellungen, ohne lange experimentieren zu müssen. Optisch wirkt das Pedal wertig und modern, sodass es sich auf dem Pedalboard und auf der Bühne gut sehen lassen kann.